Du, du, du. Du, Hast du Story du, du. Letztens gesehen? Oder gestern oder was weiß ich war? Story? Gestern. Weiß ich nicht. Mag sein, hab mir vieles angeguckt. Da, wo einer auf Boden hockt und warte, ich hab sie doch markiert, das ist nicht mehr im Chat. Alter. Nee, ist nicht mehr im Chat. Ah doch, da. Nur du kannst das sehen. Warte. Bruder, geht los, was los? Was los? Ausrücken, schaltet den Feind aus! Armbrust, Baby, Armbrust, Baby, let me know. Okay. Was? Ich kann dir nicht schicken jetzt. Also Story-Link nicht schicken. Hurensohn. Bist du raus? Nein, Doch. Nein. Doch. Bist du raus? Du bist raus, Digga. Ich bin noch am Spielen. Bei mir Ja, aber zeigt's dich du nicht hast mehr mich an. nicht mitgenommen. Nein, nein, ich. Hä? Du hast null. What the fuck? Ernsthaft? Nächster Versuch. Ja, warte, ich mach dabei schnell Griff noch drauf. Macht er noch Griff drauf? Hab ich dir das erlaubt, mein Junge? So, dann fertig. Oh, Bruder. Ja, lad mal ein schnell. Ja, warte, Bratan, habe Ladebild. Ja, dann. Ja, hier kommt so ein Scheiß auf Spotify, ehrlich. Ja, Spotify, Bruder, Spotify halt. Warte, ich frag dich jetzt, hast du Spotify? Ja. Glaub. Also, Premium. Nein, Premium nicht. Uff. Ich wollte mich gerade beschweren, dass sich die Leute, die kein Spotify Premium haben, so schlimm sind. Ja, Digga, ich benutze sowieso kein Spotify. Für was soll ich mir Premium Ja gut, holen? dann ist okay, aber für die Leute, wo immer Spotify benutzen und dann immer diese Werbung und alles, Digga, das geht ja mal überhaupt nicht, ehrlich. Das macht mich so aggressiv, wenn ich irgendjemanden sehe, der Spotify nicht als Premium hat, aber es immer benutzt. Na, ich benutze es halt nicht, weil ich da meistens ja, es ist ja, glaube ich, immer Shuffle eingestellt, wenn man irgendwie ein Album oder sowas hört. Und das kann man ja nicht ändern, solange man kein Premium hat. Und das ist es mir ehrlich gesagt nicht wert. So, Ja, ich passt höre schon. so selten Musik über so eine App, Alter. Wenn, dann bin ich irgendwie ein YouTuber Musik hören. Dann auch nur, wenn ich mit Kumpels am Saufen bin oder so. Ja, gut, ich benutze es halt fast, ja, ich benutze es halt jeden Tag so. Ja gut, bei dir ist auch was anderes. So, Zaubermarsch, Spieler melden, ne? Spieler einladen. Oho, oho, weil Jabos wissen, wer der Bobo ist. Boom. Aber nee. Premium kostet ja eigentlich 10 Euro, gell? Mhm. Nachdem ich verifizierter Künstler auf Spotify bin, habe ich mit denen irgendwie also ich habe Support angeschrieben und so, weil mich das mit den Überweisen genervt hat, ob die das Geld nicht von meinen Einnahmen direkt abziehen können. Also, So dass sie mir einfach 10 Euro weniger überweisen. Ja, chillig. Jetzt sind es halt nur 5 Euro, was die mir abziehen. Also zahle ich jetzt 5 Euro für Premium. Okay. Ja, gut. Wow, das heißt, dann kannst du ja ganz viel drei Fragezeichen hören. Bei mir war gerade Black Screen, ich dachte, Fernseher aus. Fernseher macht bzz, bzz. Warum? Kaputt? Herrschaft, übernehmt die Kontrolle. Der hat Hut. Ja, du. Der hat Hut. Alter, Indiana schaut so Jones. cool aus mit dem Hut. Rückt vor und Ja, kontrolliert ich sie. Indiana Jones, Bruder. Wir erobern Baker. B eingenommen. Ich habe jetzt auch Recht auf meine Waffen. Wir sind im Vorteil. Able abgeriegelt. Aufklärungsflieger in ihrem Gebiet. Nö, ne? Charlie wird gesichert. 5:1. Verdammt. Feindkontakt bei Able. Sie nehmen Baker ein. Nein! Verloren. Sie erobern Baker. Ja, gut, tot. Aber nicht, doch nicht. Doch jetzt. Sie nehmen Baker ein. Wir nehmen Charlie ein. Die Aufklärung sucht nach Zielen. Able abgeriegelt. Feindkontakt Ja, die laufen bei schon Able. wieder wie irgendwelche Mäuse, Alter. Ohne Witz, überall. Der Feind erobert Able. Wir halten Charlie. Able ist verloren. Sie nehmen Baker ein. Oh. Sie erobern Baker. Geil, ich wollte B, ich will B, B, Abgeschlossen. und bekomme jetzt Schaufel aufs Maul, Digga. Sie erobern Baker. Baker wurde überrannt. Unsere Jagdmaschine greift Ja, die an. können die Stürmt mit weiter Fallschirm vor. runterfliegen. Wir erobern Baker. Weiß ich nicht. Hallo? Baker wird gesichert. Hat A Die gekriegt. Aufklärung sucht nach